Manchmal ist es gut, seinen eigenen Weg zu gehen. Egal, ob geradeaus oder in scharfen Kurven. Und wenn es mal holprig wird. Halb so wild. Lass dich nicht aufhalten. Weiter geht's. Und wenn du das Gefühl hast, der Weg ist zu weit. Halte inne und werde dir bewusst, was du alles schon erreicht hast. Es liegt an dir. Okay, Mama. Okay. Okay.